Die zu veräußernde renovierungsbedürftige Dreizimmerwohnung befindet sich in Worms. Die Wohnung wurde 1900 erbaut und wird über eine Etagenheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon. Die Wohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 59 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Immobilie beläuft sich auf 63.000 Euro. See Immobilien Management GmbH steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.